Möchtet ihr auch mal mit dem Wohnmobil durch die USA fahren? Wir sind mit unserem eigenen Sprinter an 500 Tagen über 100.000 Kilometer gefahren. Hier möchte ich mal einige Zahlen und Begriffe erläutern. Was ich hier Roadtrip USA nenne, ist eine Reise aus 3 Teilen. Insgesamt 3 Mal haben wir unser Wohnmobil, einen Westfalia James Cook, mit Seabridge nach Nordamerika verschifft. 2-mal nach Baltimore in den USA und einmal nach Halifax in Kanada. Bei den Videos hier teile ich diesen Roadtrip wie folgt ein: Tag, Woche, Monat und Jahr. Dabei halte ich mich nicht streng an den Kalender. Tage sind Reisetage und Tag 1 beginnt immer zu Hause und am Abend des ersten Tages übernachten wir dann in Amerika. 2014 und 2016 endete der Tag 1 in Baltimore, 2019 in Honolulu. Der letzte Tag begann in allen 3 Fällen in der Luft über dem Atlantik und endete zu Hause in Düsseldorf. Diese Tage fasse ich immer mit dem vorletzten Tag zusammen, an dem wir morgens in unserem James Cook aufgewacht sind und nach der Verschiffung in ein Flugzeug gestiegen sind. In diesem Sinne ist der letzte Tag 2014 der Tag 150 und begann in Halifax. 2016 war es der Tag 180 und begann in Baltimore und 2019 war es der Tag 134, der auch in Baltimore begann. Zusammen mit den 3 Rückreisetagen bestand unser Roadtrip also aus 467 Reisetagen, was ich im ersten Satz jedes Videos gerne auf 500 aufrunde. Ohne Rücksicht auf die Wochentage zähle ich immer 7 Tage zu einer Woche. Woche 1 sind also die Tage 1 bis 7, Woche 2 die Tage 8 bis 14 und so weiter. Tag 2014-1 war der 11. Mai, also ein Sonntag, 2016-1 war der 3. April, auch ein Sonntag, und 2019-1 war der 24. April, also ein Mittwoch. Bei den Monaten bin ich sogar noch großzügiger. Auch wenn wir nie im Februar verreist sind, zähle ich immer genau 4 Wochen zu einem Monat. So kommt es, dass ich 2016 vom Monat 7 rede, obwohl unsere Aufenthaltserlaubnis nur für ein halbes Jahr galt. Und weil ich das oft gefragt werde, unser B1, B2-Visum gilt für 10 Jahre. Wie lange man am Stück bleiben darf, entscheidet der Beamte aber immer erst bei der Einreise. 6 Monate sind da der Standard und es gibt einen Stempel im Pass. Übrigens, mit einem deutschen Pass darf man ganz ohne Visum 90 Tage bleiben. Das wäre für einen Roadtrip aber zu kurz, daher haben wir uns das Visum besorgt. Die 182 Tage reichen aber schon, wenn auch in 2016 mit unserem Überraschungstrip nach Alaska nur knapp. Wenn man freundlich fragt und einen nachvollziehbaren Reiseplan hat, geht aber auch mehr. Bei der Einreise 2016 dachten wir aber noch, dass wir sowieso nicht bis nach Alaska fahren und da hätten die 182 Tage absolut gereicht. Woche 1 bis 4 nenne ich also Monat 1, Woche 5 bis 8 nenne ich Monat 2 und so weiter. Und Woche 25 bis 26 nenne ich Monat 7. Das waren 2016 aber keine 28, sondern nur 12 Reisetage. Die Verschiffung haben wir in allen 3 Jahren über Seabridge abgewickelt, was auch wunderbar funktioniert hat. Nur kam das Schiff in allen 3 Fällen deutlich später an als ursprünglich geplant. So haben wir 2014 und 2016 ein paar Tage in Baltimore im Hotel gewartet. 2014 sind wir mit dem Zug mal nach Philadelphia und mal nach Washington DC gefahren. 2016 hatten wir uns für die Zeit einen Mietwagen genommen. 2019 haben wir den Hafen umgebucht auf Halifax, wo das Schiff eine Woche früher vorbeikommt, und sind dann mit einem Kreuzfahrtschiff von Baltimore nach Halifax gefahren, womit wir eine weitere Woche kompensiert haben. Was wir von Anfang an so geplant hatten und was nichts mit den Verspätungen zu tun hat, ist unser Abstecher nach Hawaii. Da es keinen Sinn macht, mit dem eigenen Wohnmobil durch Hawaii zu fahren, haben wir 2019 unseren James Cook im Hafen von Antwerpen abgegeben und sind am nächsten Tag nach Honolulu geflogen. Dort haben wir dann PKWs gemietet und haben in diversen Hotels gewohnt. Immerhin 4 der Inseln haben wir in 3 Wochen besucht. Wenn man da mal Hawaii außen vor lässt, haben wir die restlichen 49 Staaten der USA alle mit unserem James Cook besucht. In Kanada haben wir von den 10 Provinzen 7 besucht und mit der Fahrt durch Yukon waren wir auch in einem der 3 Territorien. Der nördlichste Punkt unseres Roadtrips war in Fairbanks, Alaska, der westlichste war in Homer, auch in Alaska, der südlichste in Key West, Florida und der östlichste in Nova Scotia, Kanada. Die Google-Karte von djc5.de zeigt alle Strecken, die wir mit unserem James Cook gefahren sind. Übrigens genau 108.146 Kilometer. Hier runde ich mal ab und rede immer von 100.000 Kilometern. Wir haben uns aber auch ohne unser Wohnmobil bewegt, was die Karte halt nicht anzeigt.
In Hawaii haben wir uns auf den 4 Inseln, die wir besucht haben, jeweils einen Pkw gemietet. In Waikiki sind wir mit gemieteten Fahrrädern gefahren und Pearl Harbor hatten wir uns von einem Boot aus angesehen. Und die Gegend, in der Jurassic Park gedreht wurde, haben wir mit einem ATV erkundigt. Das Island Hopping haben wir natürlich mit Flugzeugen von Hawaiian Airlines gemacht und auf Big Island haben wir uns einen Hubschrauber-Rundflug gegönnt. In Atlanta waren wir dann mit dem Pkw von Alex. Von Baltimore sind wir mit dem normalen Zug mal nach Philadelphia und ein anderes Mal nach Washington DC gefahren. Und von Silverton in Colorado sind wir mit einer Schmalspur-Dampfeisenbahn zurück nach Durango gefahren, nachdem uns zuvor ein Bus nach Silverton gebracht hatte. Fahrräder gemietet hatten wir uns nicht nur in Waikiki, sondern auch in Washington DC. Und 2019 hatten wir dann unsere eigenen E-Bikes dabei, die wir dann oft genutzt haben, zum Beispiel in San Francisco, Dallas, Ottawa und in etlichen Parks. In Georgia und Tennessee sind wir mit privaten Motorbooten auf Seen unterwegs gewesen. Mit gewerblichen Booten waren wir auf dem Jenny Lake und den großen Seen unterwegs und natürlich auch an den Niagara-Fällen. Und die Fahrt mit dem Katamaran zur Golden Gate Bridge ist sogar ein eigenes Video wert. Mit Uber oder Taxi waren wir in Honolulu, New York City und Ottawa unterwegs. Und in New York City hat uns unser Hotel in Queens mit dem eigenen Shuttle-Service nach Manhattan gebracht, wo wir natürlich auch reichlich mit der U-Bahn unterwegs waren. Bei unserem zweiten Besuch der Stadt haben wir bei Freunden in New Jersey in unserem Zug übernachtet und sind dann mit einem Linienbus in die Stadt gefahren. Dann gab es noch Sehenswürdigkeiten, die man nur mit einem Tourbus erreichen kann. Der Denali National Park ist für private Fahrzeuge gesperrt und unsere Wanderung zu Angels Landing war auch nur mit dem Shuttlebus erreichbar. Auch um die Saturn V-Rakete im Kennedy Space Center zu sehen, muss man mit dem Bus fahren.